Aufgewacht. Wo bin ich? Es riecht nach Zweisamkeit. Ach richtig, hier in deinem Bett und das hier ist deine Hand. Lustiger Abend und höchst interessant, wie er sich noch entwickelt hat. Unerwartet liege ich hier im weichen Bett mit schöner Frau statt voll von Schnaps in Pfützenbier, wie man es halt so erwartet hat. Schön, schön, aber was ist mit dir? Tja, das ist hier die Frage, was war das jetzt für dich? War dir das jetzt was Ernstes? Oh, bitte, bitte nicht. Oder vielleicht bin ich für dich ja eben nur ein One-Night-Stand. Wobei ich merke, dass ich das auch wohl irgendwie beschissen fände. Was geht bei mir? Bin ich so stolz, dass mich das stören sollte, obwohl ich nie im Leben irgendwie was von dir wollte? Jetzt scannst du und du streckst dich und du siehst mir ins Gesicht mit dieser Art von Lächeln, die Zuneigung verspricht. Ich flüster, morgen. Und lächel zurück. Ich fühle ambivalent ein bedrückendes Glück. Und du siehst mich nur an. Siehst so anders aus im Liegen. Ich zieh dich vorsichtig heran, will mich ganz fest an dich schmiegen, jeden Zweifel zu besiegen. Dass. Ruhig, Mann. Dass ich dich lieben könnte, ganz vielleicht. Aufgewacht. Wieder hier. Wieder liegst du neben mir und siehst mich an und lächelst leise auf diese wunderschöne Weise, die mir inzwischen so vertraut geworden ist. Und ich lächel zurück. Und es ist so ein Moment, wie man ihn nur aus Filmen kennt, so ein Moment aus purem Glück. Nichts anderes ist jetzt wichtig, die Welt um uns ist nichtig und wir sind beide eins, du meins und ich bin deins. Ich kitzel dich, du protestierst an Machtkampf, den du stets verlierst. Und als du wieder ruhiger wirst, kriegst du einen Kuss auf deine Nase und jede einzelne Sommersprosse, die ich finden kann. Und dann auf deinen Mund und dann ist Ewigkeit wörterlos für dich und mich. Aufgewacht. Unbequem. Mein Arm ist leicht erdrückt und irgendwie ist es viel zu warm. Ich werfe meinen Teil der Decke zurück und befreie mich aus einer festen Umarmung. Aber du rückst mir nach und du greifst nach meiner Hand und du lächelst, als wäre das Schönste der Welt. Du siehst glücklich aus, unbefangen, entspannt. Und ich frage mich, ob dieses Glück ewig hält. Dein Anblick ist für mich zur Routine geworden und neben dir aufzuwachen ist irdisch, ganz normal. Für das Glück, das ich habe, würden andere morden. Mein Gott, warum ist es mir da manchmal mehr eine Qual als sonst irgendwas? Mit eiserner Miene wende ich mich zu dir und ich sehe dir beim Schlafen zu. Ich habe so lange schon nicht mehr in Pfützen von Bier gelegen und wie lange ist es her, dass ich eine Nacht mit meinem geliebten Computer verbracht habe. Ich richte mich ein wenig auf und liege leicht über dich gebeugt und flüstere dir, dass ich dich liebe. Und während die Worte meinen Mund verlassen, bin ich obligatorisch davon überzeugt. Aufgewacht. Schlaf wieder ein. Kann ich nicht einfach woanders sein? Irgendwo? Du bist schon etwas länger wach und du willst mir in die Wäsche. Und deshalb machst du ganz dezent ein wenig Krach. Aber ich habe einfach keinen Bock. Ich will jetzt entweder ganz schnell wieder einratzen oder einfach nur weg. Und gleich redest du wieder irgendeinen Ranz und um ehrlich zu sein, interessiert es mich einen Dreck, ob du glaubst, dass ich abwesend bin. Und ich finde einfach nirgendwo den Sinn darin, dir zu sagen, dass zwischen uns alles bestens ist. Denn merkst du denn nicht, das ist totaler Mist, Mann.
Das sollte sogar dir so langsam klar sein. Ich falle inzwischen noch nicht einmal selber drauf rein, aber besser hier unter Lügen, als dein endloses Geheule zu ertragen und deine pseudo-verletzt gestellten Fragen. Ich habe schon jegliche Erinnerungen an deinen Mund in geschlossener Form verloren. Ich glaube, du bist kackelabernd geboren. Mein Gott, dann ruf doch bei der Moment. Meine Fresse, dann ruf bei der Nummer gegen Kummer oder irgendeiner Suizid-Hotline an, weil ich den Scheiß einfach nicht mehr ertragen kann. Lass mich doch bitte, bitte in Frieden. Geliebte Freundin, mein Engel, mein Schatz. Mein Gott, warum bin ich eigentlich so gemein zu dir? Das bin doch nicht ich und das war auch nicht immer so. Ich kann mich noch genau erinnern, wie du mich das erste Mal angelächelt hast. Und jetzt sehe ich dich an und jegliche Magie ist verloren. Du hast mir nie was getan und du hast das so nicht verdient. Ich hab's doch immer so genossen, deine Sommersprossen zu küssen. Und heute sind es eben diese Dinge, die sein müssen, damit unser Bild nicht verfliegt. Unser Bild von Liebe und Freundschaft und Glück. Du hast es mir gegeben und nun gebe ich es zurück.